Hallo, in diesem Video zeige ich dir, wie du über den Datenexport die Einstellungen für die CNC-Ausgabe vornimmst. Du klickst hier auf die drei Punkte neben CNC-Export. Dann öffnet sich dieses Fenster mit den Einstellungen. Wenn du einen Haken bei keine Unterverzeichnisse setzt, werden alle CNC-Programme direkt in diesen Ordner hier geschrieben. Manche CNC-Maschinen sind mit einem Barcode-Scanner ausgestattet und können eben nur aus einem Ordner die CNC-Programme einlesen. Sollte das gewünscht sein, dann wäre anstatt dem Namen der Programme eine laufende Nummer besser, da dann alle Aufträge in dem einen Ordner liegen mit fortlaufender Nummer und so hier nichts doppelt ist und überschrieben wird. Denn diese Bezeichnungen sind ansonsten immer gleich und werden überschrieben. Dazu kannst du zusätzlich hier eine Nummer eingeben, ab wann angefangen werden soll zu zählen. Und du kannst vorne auch eine Kennung, irgendeinen Buchstaben zum Beispiel eingeben und dann nochmal eine CNC-Ausgabe machen. Dann hast du nun alle Teile mit der Kennung vorne und der laufenden Nummer. Und je mehr CNC-Ausgaben du machst, machen wir noch einmal eine. Sind dann die nächsten Ausgaben hier wieder fortlaufend. Also diese Nummer ist nie doppelt und kann daher auch nicht überschrieben werden und der Barcode-Scanner kann diese dann jederzeit in dem Hauptordner finden. Ich danke dir, dass du dir dieses Video angeschaut hast.